Heute spielen wir wieder TTT. Mit. Muss ich wieder aufzählen, mache ich einen Nulo-Style haben. Mit dabei ist der Philipp. 2-3. 2-3 dürfen wir nicht vergessen. Der Tofova. Hallo. Der Spanky Ham. Juhu. Der Sasso. Jo. Der Nulu. Guten Tag. Der Dede. Hallo, Wichser. Und der Gilgen. Hello, Sir. Und der Rocca. Hallo. Hallo. So, mein Job ist erledigt, jetzt habe ich meine Fresse. Ja. Wow, da brennt. Aber es tönt nicht so schön wie der Null. Wenn der Null hört, Ja. sein Grinsen auf dem Mund. Ja. Das ist mit Gefühl, weißt du, das ist mit Power dahinter, mit alles, weißt Mit alles. Ja, die Map ist schon neu, hä? Die spielen wir jetzt also dort zum ersten Mal. Ja. Du. Ja. Und Traitor! Nein, doch nicht. Wow. Jetzt habe ich gerade Was habe ich noch? Todesleck des Todes gehabt. Ja, Hey, ich Didi, auch. Ah, Didi, jetzt müssen wir weg. wieder tausend Sachen wieder suchen, Mann. Meinst du, kann ich da ins Wasser runtergumpen ohne Grappling zu Hook, sterben? Grappling Hook. Das so, was schießt da rum? Anulum? Ja, Kannst du mal schnell schauen? Map ist Kann sein, dass ich vielleicht sterbe, ich bin mir nicht sicher, ob das Wasser da unten. Das ist Stein, das ist gar kein Wasser da unten. Ich werde jetzt eiskalt runtergumpen. Ich werde jetzt eiskalt runtergumpen. Ich sehe so, das hat eine Erhöhung und so. Ja, jetzt mal ein bisschen die Map anschauen, die neue. Kann ich hier Ja, wer hat gerade auf mich geschossen? Und die kommt. Wow. Kann ich da. Didi! Ja. Was ist mit dir? Ich stehe am Abgrund und der Didi hat mir eins Schiessen. gehauen. Das, ja. Nein, ich hab nichts gemacht. Hey, da Der ist, Gilgen. Oh, Didi! Ich komme runter mit Twitch. Hey, da Du ist hast mir eins geholt, Mann. Schläge, Ja, das, Schläge, der Gilgen, der hat so verdient. Komm, komm, schau, ich vertraue dir. Hey, ich check. Ich komm nicht Also der raus. Didi ist höchst verdächtig. Hä? Komm, hau mal raus. Ich vertraue dir. Ja, nein, ist ja gut. Du kriegst echt Minuspunkte. Oh, was ist das? Ah, der. Hä? Ah, dort ist schon. Das ist der Dings. Ah, Lulu! Was? Didi, warum Schiesst hinter dir! Du bist jetzt ein Vogel. Ist das? Ah, das Was, war. so, so. Ist das Dings Didi gesehen? Okay, es könnte sein, dass ich jetzt Nein. vielleicht sterbe, aber ich muss etwas ausprobieren. Das wollte ich sehen. Warte doch schnell! Ah, das ist geiles. Ah, ich bin Du, kommst du mega weiter? laut, Mann. Nein, da ist fertig. Ah, scheiße. Aber da hat es noch einen Igel. Ja, es hat noch einen Igel. Jetzt wieder zurück. Ah, da ist ein Oh, Toter. nein, ciao Jungs! Nein! Oh, oh. Wow! Wer ist das? Da muss der steigt der Tenne. Wer hat der auf mich geschossen auf dem Dach der Tenne? Ja, Wer ich steigt habe da ihn oben? eben nicht gesehen. Der Rocca ist es, der Rocca ist es, der Rocca ist es. Waldro. Ja, nur. Schrotflinte, ich will nicht rauf. Der Gilge ist zu da, okay. Oh nein, ich habe jemanden gekillt. Ja. Entschuldigung, wenn ich schnell reinschnurre, aber wie kann man schon wieder in die Ego-Sicht bei den Leuten Shut the zuschauen? fuck up, du bist tot. Du auch, Anolo. Ist es da Anolo gewesen? Oder? Ja, es ist Anolo gewesen. Anolo ist übrigens tot, falls euch das hilft. Okay. Wenn wir herausfinden, wer der andere Trader ist, was meint ihr? Das können wir schon machen, Ja, treffen wir uns irgendwo? ja. Ja, voll. Oh nein. Oh shit. Eventuell ein kleines Problem. Mein anderer Trader-Kollege, du weißt schon, wer. Hat sich erledigt, Trader-Kollege. Ah nein, es hat sich nicht erledigt. Fuck. I need Nein. maybe your help. Philippe, was machst du dort? Ja, was? Hey! Der Philippe schießt auf mich! Und ich habe Schaden bekommen. Ich weiß nicht, aber ich heiße nicht Philipp im Fall. Doch, sicher. Oder wieder. Mein Name ist anders. Was habe ich da so für Waffen? Ja, daher. Ja, nehmen wir die mal. Oha! Damian, die Map ist ja viel zu gross. Tova, wir müssen nicht einfach verkürzen und Ja, voll. schnell irgendwo an und dann regeln wir das schnell. Unter Kollegen. Sonderkollege, ja, easy. Das Problem ist, ich weiß, wo Du du bist, bist aber oben auf dem irgendwie. Dach. Er ist oben. Ja, aber ich komme nicht rauf. Ich auch nicht. Easy. Nein! Ja, Mann. Nice. That shot. Ah, Ja, wieder easy Game gewesen, hä? Zack, auch die. Ja. Aber wie kann man in die Ego-Sicht wechseln, wenn man einem so schaut? Ich glaube mit doch gar Rechtsklick nicht, oder oder schon? Linksklick so etwas. Glaube ich ja nicht. Irgendwie habe ich es gewusst, aber ich es vergessen. Aber es geht. Probier Links und rechts. Space, also, keine Ahnung. Ja, Oder mit ich suche es Ja. auch schon die ganze Zeit im Fall. Ich suche es auch schon die ganze Zeit. Ja, dann Leertaste vielleicht könnte sein. Boah, die Waffe ist ja hure OP, Mann. Ja, sie macht aber nicht so viel Damage. Ah! Da! Mit R. R. Also One-Shot. R. Ja, ich habe jetzt eines draufgeschossen, ist gerade tot gewesen. Ja, weißt du, wie viel Leben er noch gehabt hat? Aha, okay, ja dann. Wenig vermutlich. Der ist tief froh gewesen, Rocco. Der ist tief Ja. froh gewesen. Der hat wahrscheinlich noch hättest können mit einer Granate am Kopf töten. Aber ist auch kein Move, nicht, oder? Ja. Läuft's flüssig? Nein. Alles easy. Das ist ja nur Garry's Mod. 3000 Hey. FPS, lang. Ich muss da rein. Dann wieder mal durch. Fuck. Habe ich jetzt jemanden angeschossen, aber ich nicht erzählen. Ja. Hast du Leben? Didi, Roma, gang bitte weg. schiess mich Didi, nicht ab. gang weg. Sorry, ich gang bin- weg. Sie muss da hinter dir keine Waffe! Ich hab gedacht, die Zeit Didi. langt noch. Du hast eine Waffe. Ein Igel. Ja, ein Igel. Ja, aber kein Muni. Ja, ein Igel und kein Mund. Achtung, Achtung, Granate, gang weg, komm hoch, komm hoch, komm hoch, komm hoch. Ja, Glück gehabt. Irgendetwas hat mich angeschossen. Da hast du da schon einen Ausgang gefunden. Scout. Oh, ich... Wer Da hat eine Granate geschossen. Jemand hat abgeschossen. Idiot hat die geschossen. Das ist. Die haben mich hart getroffen im Fall. Wer ist sie? Wer hat Hä? Wer hat. Ich muss schon. Wer, Ah, okay, das das war Doba, ist gewesen, oder? Nein! Du hast ihn umgelassen. Alter, wie Nein! lange brennt das? Wer hat ihn umgelassen? Er hat eine Granate geschossen. Wer hat alles einen Sniper? Ich nicht. Ja, Ah. natürlich Frank ist sagt gewesen. der, was hat, er hat- Was? Ich bin der, der abgeschossen ist da hinten in der Flamme, Mann. Das Bank ist immer noch! Okay. Wo? Hey, ich laufe da immer im Kreis. Didi, lebst du noch? Fuck. Okay, wir haben schon ein paar. Ja? Ja, Leichen gefunden. Wo bist du? Wo möchte der über, Mann? Wer ist das? Ah, Nulo. In dieser Rocca. Hütte. Ah, Nulo, siehst du mich? Rocca ist da. verletzt. Warum bist du verletzt? Ja. Ja, ich bin in Feuer reingelaufen. Links von mir, in diesen Hütten ist einer. So Ja, ich verdächtig weiss. rumgelaufen. Spanky schieß, Spanky schieß, Spanky schieß! Wo ist er? Verschossen mehr! Nein, halt! Da hinten ist Halt! einer. Wo? Wer ist das? Der Philipp zielt auf mich. Ja. Ja, nein, ich kann nicht auf dich zielen. Ich will schauen, wer du bist. Und der Tovo chillt da hinten so gemütlich. Ein bisschen zu gemütlich. Ja, ich traue dir Der nicht Thomas, mehr. ich glaube, ey, den hol ich mir. Nein, Ah, ja. nein. Doch, Der, doch. der, der ist- reinkommt, der stirbt. Das Ja. wollte ich sehen. Ja, das Okay. ist. Nein, vorher ist doch irgendetwas noch gewesen mit dir, oder? Nein. Anulo? Glaub schon. Lebst du noch? Anulo? Doch, doch. Anulo? Anulo? Nein, das ist das Frankie, glaub ich. Gang weg. Wer ist der? Ja, der Spanky, Mann! Oh shit, Mann. Ich Idiot. Ich hab grad gedacht, der ist doch der Trainer gewesen. Okay, Philipp Tovo. Come on, Mann. Come on. Nein, Nein, ich bin's Philippe! nicht, ich bin's nicht. Philipp. Achtung! Da oben Okay, sorry, Tovo. der Gilgen. Oh, was ist das für eine Waffe, Mann? Der Gilgen. Das ist durch Regenbogen, ey. Gang runter, gang Das runter. ist bei, das ist bei mir Der auch Gilgen gegangen. ist Er ist low, er ist low. Lol, Easy. das Wer ist hat der Hammer. schon Da haben wir Ja, da einen okay. Regenbogen. gedreckt? Hat sie noch Musik gemacht bei euch? Hey, ich mach ja saftig Punkte. Ich sag, das Banky ist wahrscheinlich. Er so, nein, ich hab gar nichts gemacht. Dreht sich um, ballert auf mich. Ja, aber ich hab wirklich nichts gemacht. Das ist, Wer hat ist denn der das Ding Thermo gewesen. umgebracht? Nein! Irgendjemand hat mich wirklich mit einer Brandgranate Wer hat denn das Hase umgelassen? Also, keine Ahnung. Der Thermo, glaub Ich, ja. Aber er hat eine Granate geschossen. Oder es hat so ausgesehen. Ja, Das auf war der mich. zweite Traitor gewesen, oder? Ding mit Nein, ich bin kein Trader gewesen. The fuck, wo bin ich da, Mann? Ich habe eine Höhle Jetzt bin gefunden. ich schon wieder in den Räumen. Ja, oh nein, ich bin da. Ja, der Tova. Hallo, Spanky. Hi. Alter, das ist ja Ja. gruselig hier hinten. Es gibt hure viele Eagles auf dieser Map, die Map gefällt mir. Wo bin ich da, Mann? Mach Licht da mit F. Ja, aber. Ah, da kann ich wieder raus. Also der andere Bug geht's auch, schau. Der Cunning. Ist das. Nein. So ein Dreck, ey. Was? Das Baggy? Schon die Ich hab keine ganze Zeit. Siegelmunition Ja gut, mitgenommen. okay. Ist der dunkle Rocca. Oh nein, die wollte ich nicht. The fuck? Ah. Ne. Come on. Weg. Weg! Detective, gut. Weg! Da war, ich schiesse, ich hab kein Problem Nein, damit. du schiessest. Nein! Doch, ich hab geschossen. Jetzt muss ich heute. Was? Baggy, bist du noch da? Gang weg. Ich schiess so! Jetzt muss ich heute schauen. Jetzt will ich. Nein, die. Ah! Hat er noch umgelassen? Nein, ist die ist geflüchtet. Die, Weiss, wer hat denn ey. halt wollen? Jemand ist gerade runtergefallen. Jemand ist runtergefallen. Spanky? Hoffentlich der Titel. Ja. Nein, ich sehe die Leiche. Du bist nicht da. Wer Nein, ist das nicht der gewesen, der da unten gestanden ist vorhin? Der Saso ist runtergefallen. Ah, Ich geh weg. Ja, Weiss wieder nicht, ich mein hab mich nicht Safe dafür. Room hier. Wow. Ich habe Disco gerührt. Ah, ich Philipp, bin ist da! Wow, AWP. Philippi, ich hab ihn. Der Nice, da, Frankie. Komm, schau, Nice. Ja, ich hab zugeschaut, ja. Ah, Spanky ist proved. Wow, irgendetwas hat mich getroffen, Anu. Wow. Habt ihr den Philippi? Ja. Ja, da. Wow, er hätte jetzt Also da das hier Spanky rauf können, ist gerade Hey, an der Granaten Rocco, schiessen. der Rocco kommt. Rocca ist. What the Bist fuck? du sicher? Hast du Granaten Ja, weil geschossen? der Rocco? Nein. Ich hab Doch, er hat gesagt, er wirft Granaten. Vorher, vor einer halben Stunde. So ein Idiot. Wow, das ist ein Gilg ist ja noch hier, Mann. Das gibt ja Dschihad. Ich bin ja noch da. Ja, darum, ich verziehe mich auch. Nein, ich bleibe da, ich will Action. Ich will Action. Nix Action, ich gehe hier. Also, ich weiß jetzt nur, dass das Spanky okay ist. Mhm. Spanky ist proved, ja. Und ich bin angeschossen worden. Ich weiß nicht so recht, Mann. Und das ist mit dem Didi eigentlich. Ich bin Die ist Detective. Detective. Also, er ist Ärzte. Jetzt im Fall ein Raum voll mit Minen. Also, Ich weiß nicht warum, aber ich das glaube, muss es ist der eigentlich- Gilgen. Es muss der Weil Gilgen der oder der Rocco Spanky sein macht eigentlich. keinen Sinn. Der Der Anu Anu hat ist bei mir Spanky confirmed. Das heisst, Gilgen hängt sie einfach so. Weißt du, sonst eigentlich noch rum? Aber das ist eigentlich auch noch. Ah ja, Spanky. Da mal, bleibst du noch? Ja. Oh, was ist denn dort? Ah, ich mach mir hier Na, schau, gerade und jetzt komm, Feste. rede ich von Gilgen. Ja, komm. Oh LOL! Gilgen, wenn wir es jetzt erledigen oder nachher, oder? Ich habe etwas gefunden. Ja, scheiße. Hast du Minen gefunden? Ja. Jungs, Nein! ich sie gerade sterben. Wegen? Nein, Ich muss mal die macht Mine das eigentlich. anschauen. Ja, die habe ich gesehen, da, die schwarz-weiß Mine. Nein. Mine. Okay. Explosionsmine. Geh fort, lass mich sein. Ah, Mine. Ah, okay. Rocca. Alles gut, alles gut. Ich kann nur schauen, was der Gilgen da drinnen macht. Ja, er ist jetzt Lichtschwert ist verdächtig. Er ist der hat mich gehauen. Locker. Schau, er Hey. ist zu locker. Hey! Nein, warum schießt du nicht so? Weil er mich gehauen mit dem Lichtschwert. Ja, aber das ist nicht schlimm. Okay. Das ist ein bisschen leichtes Verdächtig, aber ist schon gut. Ja. Niemand kann mich töten! Was Wieso? ist Wie das? viel hast du ihm gegeben, Nulu? Ich hab mich versteckt. Am Schluss ist ein Traitor gefallen, dann hast du ihn geschissen. Ja, dann hab ich geschissen. Also wenn einfach einer ist gekillt, ja, dann hast du davon gesagt. Ja, aber jetzt ist er nirgends mehr. Aber ich habe nicht mein Schild. Er ist bei mir, er ist bei mir, er ist bei mir, er ist bei mir. Also, Anu, ich weiss nicht, ob ich dich shot, trauen er ist kann. down, ich bin jetzt bei ihm. Anu. Er ist es, der Gilgen ist es, safe. Er Okay. ist jetzt gerade tot. Er ist tot, alles easy. Wieso ist denn die Runde nicht fertig? Gute Frage. Warum schießt du auf mich? Okay, er kann mich killen. Ich weiß nicht, was sagen. Dann ist der Anu. Spanky? Der Anu ist die kleine Sau. Oh nein! Nein! Ist nicht. Ah, YOLO! Anu, du verdammte Meier! So verarscht, Mann! Sorry, Gilgen. Shit, jetzt habe ich gerade Huren knapp. Ja, es sind noch so viele gewesen und nicht wirklich nicht gewusst, was machen plötzlich. Fuck. Ja. Ja, ich muss sowieso immer Ich hoffe, dass noch irgendjemand... Mehrheit verdächtigt. Sorry, ja, aber warum hast du doch verschießen? Ich habe nicht geschossen. Du hast zuerst geschossen, oder einer von Nein. Du hast auf mich verschießen. Nein, ich okay, weil wahrscheinlich sogar noch, ja. Dass das Banky oben ist. Fuck. Und ich habe mir auch noch voll vertraut. Voll. Das ist der größte Fehler. Weil ich habe einen Schuss gehört, jemand sterben. Ja, gerade wo du gesagt hast, Spanky, und er sagt nichts. Ja, dort ist es klar gewesen. Ja, sowas von. Oh! Fuck! Ja, in der musst du schnell handeln, gell? Ja. Und nachher, ich sag dir nur, weißt du, er hat ja nur mit dem Lightsaber gekittet, das ist doch easy. Lol. Oh, ist jemand gestorben? Vielleicht. Kommt wieder. Didi. Ah, Philipp da. Wer ist da? Rocca? Ja. Geht im Traitor-Menü gewesen? Nein, ich habe da Incendiary gekriegt, schau. Er ist im Traitor-Menü. Ah, okay. Ich hab da, nur jetzt gerade gesehen. Ja. Irgendwie deckt er den Rücken. Ich war Zeuge. Rocca hinter mir. Das Spiel hat gerade angefangen, lass mich in Ruhe. Wer schießt? Ich habe nur in die Wand geschossen. LOL! Wow, da ist gerade ein Molotow zu fliegen von der anderen Seite. Das ist nicht meins gewesen. Nein, ich habe gesehen, wie sie ist zu fliegen. Shit. Didi, oder? Nein. Anu? Ich kann nicht abschiessen beim Schreiben. Was hast du gemacht? Ich bin am Schreiben gewesen. Wie kann ich scannen? Aha. Der Sasa kommt von dort, wo... Wie kann man Leute scannen? Ja. Also Sasa ist höchst verdächtig. Jungs, hallo, lass mich nicht zu. Ja. Der Sasa kommt von der Richtung, wo vorhin ist... Was ist das? Molotow unterwegs, der Rocca bei mir. Okay. Ich muss eine Waffe suchen. Also pass auf Sasa. Oh, sorry. Sasa! Hanna! Nice, Didi. Danke. Das ist gefährlich, da kannst du verlassen. Also glaubst du? Gilgen, Hildi. Danke, du folgst mir. Hildi! Hildi, Mann! Alle raus da. Weg! Ich geh da rein. Ich geh... Was, wer rastet aus? Ich mach nichts. Hey! Er hat mich jetzt angeschossen. Der Philipp. Anu! Oh, Spanky! Spanky! Wo, Mann? Wo sind wir? Wieso schieße ich? Hä? Philipp! What the fuck? Ich bin da, alles gut. Was ist passiert? Es lebt nur noch der Rocca, oder? What the fuck? What the fuck? Ja. Was für eine Eskalation, Mann. Da ist ein Massaker ausgebrochen. Ganz ehrlich. Das perfekt, Mann. Tot. Danulu schiesst auf den Spanky. Ich schiesse auf Danulu, der Gilgen knallt mich ab. Der knallt, nachher hat mich der Gilgen angeschossen, habe ich ihn auch noch abgeknallt. Bis ich gecheckt, dass er Detektiv war. Aber wie sind ihr jetzt auf mich gekommen? Ja, weil du eigentlich nur noch der Einzige bist. Also ich hab gedacht, dass du nur noch der Einzige bist. Aha. Und ich hab mich gerade gefreut, Mann. Ich hab Idioten. In Terrorist Town, ja. Also ich habe noch das Karma. Ich mache 3% weniger Damage. Boah, 895 kann ich noch. Also bei mir am wenigsten. Gilgen hat am wenigsten. Ja, am wenigsten. Nein, der Gilgen. Ich kann mit dem Rocker. Ah ja, Luda. Ah ja. Ich habe einfach am wenigsten Points. Ich bin der Einzige, der da richtig spielt. Ja. Ja, wir haben das Spiel noch nicht so ganz begriffen. Wow. Didi bei mir. Ja, dann haben wir Gilgen. Ich bin so selten Traitor, das regt mich richtig auf. Hey. Ja, sie fragt mich langsam an. Der Rocco und die anderen sind die ganze Zeit. Ja. Ich bin echt vorauf jetzt. Einfach immer als erstes den Rocco abknallen. Wow. Anfang mal auf Nummer sicher gehen. Oh, da ist einer mit der Grappling Hook. Vorher habe ich mal einen Raum gefunden, wo sehr viel Muni ist, aber ich finde das Sache. Ja, den habe ich auch. Ich finde der aber die ganze Zeit, aber nie Waffen. Ja, wieso? Sasa, bist du schon mit dem Grappling Hook unterwegs? Okay, gut. Ich habe so viel Muni, wo nicht bin. Oh, der Traitor kann das auch noch haben. Ist es weiter oben oder so? Ja, es ist weiter oben. In dem grünen Raum? In der Mitte, im grünen Raum, ja. Ah, dort ist der hure Hallo. Jemand geht gerade in Ding rein. Der Detective verzieht sich in meinen Raum zurück. Rocco. Ja. Hallo. Wo bist du? Ah, du bist. Hallo. Es könnte sein, dass ich eventuell sterben. Mach du wieder Risikomanöver. Gilge! Okay, wieso bist du so verwundet? Gilge, wieso? Wer ist ins Feuer gelaufen? Wer ist ins Feuer gelaufen? Nein, Gilge! Ich bin beim Spanky, ich bin beim Spanky. Ah. Habe noch schnell Muni geholt. Ich gehe wieder. Ah, das heißt, was macht der dort oben? What the fuck, jetzt ist viel. Rocca, rocca, rocca. Lass mich in Ruhe, lass mich in Ruhe, lass mich Da muss, geht weg. Ah, Spaggy, lass mich durch, lass mich durch. Gut, dann gehe ich in die andere Richtung. Granate. Da kommst du einfach nie näher. Wow, Philipp. Rocca, Wow. Oh! Oh, oh. Dömo, wieso hast du Granaten geschossen? Das ist nicht meine gewesen. Ich habe eine Incendiary Rocca bei mir, Rocca bei mir, Rocca bei mir. Oh, jemand ist tot, jemand ist tot, jemand ist tot. Wer? Danke, du bist Philipp, so mach ruhig. einfach, bleib da oben. Bitte. Wow. Ich verstand, Philipp bleibt tot. Philipp bleibt tot. So, bleib tot, bleib tot. Oh shit. Jungs, auf mich hat jemand Brandgranate geschossen, da im ersten Stock. Warte, ich komme, Achtung, ich laufe dir vorbei. Ich laufe dir vorbei. Oder Achtung! Hey, du hast schon die geschossen? Anolo, ist nicht da jetzt jemand gestorben? Also ich bin jetzt fast gestorben durch eine Brandgranate, die jetzt hier Ja, kommt. das war meine gewesen. Aber ich meine, hier ist doch jetzt jemand gestorben. Fuck. Philipp, du hast doch Ich weiss nicht, ich bin hier gestanden. Ah, da. Ja, Schuss gehört, ja. Da Ich habe einen unten. komischen Schrei gehört. Gilgen immer noch verwundet. Ah, das ist der Tote. Hä? Gilgen, wieso läufst du noch mal mit der Wer hat jetzt da verschossen? Crossbar um? Keine Ahnung, ich habe nicht geschossen, ich bin da oben mit dem Rocca. Also ich und der Rocca sind Ja, Holy shit. ich und der Philipp sind da oben gewesen, was passiert ist. Ja, voll. Hey, Rocca. Aber ich frage mich jetzt gerade, vorher ist Anulo und sonst noch wer da gewesen? Nein, Dano ist von deiner Hä? Das ist fett. Achtung! Ja, ich bin hier um die Ecke gestanden. Ja, das ist... Ja, jetzt- Oh shit, ich stecke fest. Ah, Oh mein Wow. da Das hat Gilgen. Danke ist hier unter. Fuck. Ja, aber Alter, der ist das Anulo kann ja mühsam. easy schnell laufen. Wow, die. Ja, aber ich Hey, denke, Gilgen ist bei mir. nein, Die schießt Granaten. Jo, wer hat mich verletzt? Oh shit, ich sterbe, ich sterbe, ich sterbe, ich sterbe. Die hat der Didi geschossen. Ich bin praktisch tot, Mann. Haben wir eigentlich schon einen Trader? Nein, nicht schiessen! Nein. Die sind extra gemacht! Bitte! Ja, sicher. Bitte lass mich in Ruhe! Alle in der Room, wir entscheiden jetzt alle Rocca, was meinst du? Ich schwöre, ich muss sie randalieren. Wir machen es jetzt gerichtlich. Du bist fast gestorben, das darfst du entscheiden. Die hat er fast gestorben. Okay. Ist nicht top, ich noch Traitor um. Next Zusammen mit einer von euch ist Traitor! Ja, ziemlich sicher, aber wer? Und ich bin fast... Wow! Da brennt's hinter dir, Rocca, die ist nicht von mir! Nein, jetzt bin ich tot, jetzt bin ich tot. Gilgen, wieso Brandgranate wieder. Ja, auf die scheiß Kiste! Ja, ey, man weiss ja niemand! Hä? Ja, noch 27%. Wer hat die geschossen? Hast du das gesehen, Spanky? Gilgen hat die geschossen. Jemand hat geschossen, jemand Oh, ich bin jetzt gegen tot. Philipp, Und das schießt auf mich! Und das schießt auf mich, wie geisteskrank. Also töten. Wer ist sie? Gilgen, Mann. Wer ist das jetzt hinten? Ich weiss nicht, wer das ist. Die schießt auf mich. Ah, das bist du, gut. Ich meinte, Hey, hä? Du bist vorher noch nearly deaf gewesen, wieso bist du jetzt nur noch badly wounded? Ich bin schon die ganze Zeit ja noch 27. Ah, Mann. Das war nicht gewesen, Spanky. Was hat jetzt aber noch der Spanky auch noch umgelassen? Ja, er ist nicht. Wow, fuck! Was ist... Zum Glück bin ich rausgelaufen. What the fuck? Rocca, du lebst noch? Rocca? Das heisst wohl nicht mehr. Hey, da brennt sie wieder. Ja, leben jetzt nur noch Traitors, hä? Es leben noch mehr. Das lebst du noch? Das ist Traitor-Gesindel. Ilgen lebt noch. Ja, aber ich bin unschuldig. Ihr zwei sind's doch, ihr kleinen Ratten. Komm, geben wir es so, jetzt könnt ihr mit offenen Karten spielen. Wo bin ich? Ja, geil. Kleine Sau. Fuck, keine Munition mehr! Nein. Ah, du bist gleich gewesen, auch noch. Ich hätte dich umbringen, du kleine Sau. Ja, das ist gut gewesen. Du kleine Sau. Und ich lärme, Auch nur zu, wie er Molotov wirft, nachdem er sagt, so, nein, ich bin bei 27% gesehen. Ja, vor allem, du bist doch low gewesen, Anu. Ja, wir haben eine Heal Station gekauft. Ja, eben. Weil du bist nie deaf gewesen, nachher bist du plötzlich noch badly wounded. Ich so, hä? Nein, dann noch nicht, erst nachher. Doch. Dann, wo du mit zweimal hast gesehen, habe ich beides mal gleich viel gehabt. Weißt du? Ja, Ja, das darum hat es mich stimmt. auch ein bisschen verwundert. Ich habe mir sehr schnell gekauft. Wie viele Runden hat es noch? Eine. Ja, letzte. Eine. Gut, Nein, noch zwei, oder? Peng. Dickel. Ich Ach nein. Nicht jetzt. So, wo ist der scheiß Muni-Raum, Mann? Ist doch da was wo gewesen? Gell, die Muni ist ein bisschen Knebbe. Ich bin Ja, es gibt einen Raum, der voll ist. Ja, Spanky, Spanky, Spanky. Oh. Mich nicht so. Hä? Wenn ich das jetzt überlappe? Und die Idee. Ich bin runtergefallen. Ja, Komm ich du da musst irgendwie wieder jemanden rauf? Hallo? Was? Wie? Ich bin runtergefallen. Spanky? Oh, der Vollpfosten, Die bei Mann. mir. Musst du mal schon durch. Hey. Oh, da schießt's. Ich hab's gesehen. Ich hab's gesehen. Ich weiss nicht, was es ist. Der Didi hat mir noch Brandgranaten von den Füßen geschossen. Ja, noch Ich probier's 26 nochmal. Leben. Der Dömu ist es, Tofa war ist Nein, es. was hat er Der gemacht? Detective hat dumm gelassen. Hört mir gerade jemand zu, Hey, Mann. Spanky. Wow! Ja. Ja, der Didi hat dich abgeknallt. Jo. Nein, du bist echt ins Feuer reingelaufen, da kann ich auch nichts dafür. Ja, Nein, du schiessest mitten auf die Stege eine Brandgranate. Ja, dass man nicht Immer bin nachlässt. ich schuld, ich weiss nicht, Oh, was los super, ja. ist hier. Ja, ich bin in Syrien gelaufen. Ich bin Ja. gelandet. Mein Leben ist vorbei hier. Philipp, gang weg. Null ist Oder tot, wie? Gilge ist tot. Philipp, gang weg! Ja, du hast jetzt da Brandgranaten geschossen. Philipp, Hier sind zwei Ja, tot, Sasso. ich gebe dir jetzt 3 Sekunden, bis dann bist du weg. Ich Eins. gebe dir auch 3 Sekunden. Das ist ja gut, ich gang weg, ich gang weg, ich gang weg. Ah, das braves Mädchen. Schon wieder jemand wollen Ja, umlegen. und jetzt hast du Krieg angefangen. Komm da hin. Didi ist straight, Mann. Ich habe ihn umgetan. Ich habe gesagt, der Philipp soll weg, und er ist wiedergekommen. Ja, du noch confirmen? Ich bin innocent. Das glaubt er irgendwie nicht so recht, Alter. Kill den Didi. Ich bin aber innocent! Philipp kann es bezeugen. What the fuck? Philipp! What the fuck? Philipp, Wo seid ihr alle? Schau, der Philipp lebt ja wieder. Er läuft wieder ein bisschen rum. What? Schau, er lebt. Didi, was machst Er du da? lebt. Er lebt. Didi, was machst du da? Gang weg oder ich muss die anderen schiessen. Da! Ich bin am Arsch, ey. Scheiße, Mann. Und ich nicht einfach können sterben. Ey. Wer lebt jetzt noch? Redet, Mann. Ich bin allein. Nur noch ich lebe. Es ist nur noch 1 gegen 1, komm. Ja, Stell weißt dir du, wo deine ich Wahrheit. bin? Find mal Ja, raus, wo klar. ich bin. Ich komm jetzt zu dir. Ich weiß nicht, wie ich das überlebt habe. Ich kann dir schon zeigen, wo du kannst runtergumpen. Dann machen wir. Oh! Da unten ist der Tömmel. Schiess. Wo ist der Mann? Ich habe ihn getroffen. Ja, aber lebt noch leid. Ah, es sind nur zweite. Fuck! Oh Tot. nein! Nein. Oh, das war ein schöner Schuss gewesen. Schöner. Weißt du, ich gehe aber Nice. ich sterbe nicht einmal. Jetzt gedreckt. Ja, in dem Fall danke fürs Zuschauen. hm? Ja. Ja, merci. Danke. Daumen hoch, da nicht Schön. vergessen. Ciao, ciao. Ciao, ciao.